Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum Lenovo Yoga 714ITL05. Wir sind Kelatos Informática, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquín María López 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Dein Lenovo Yoga 714ITL05 macht komische Geräusche? Dieses Problem kann durch lose oder defekte Komponenten im Inneren des Gerätes verursacht werden. Wenn du diese Geräusche ignorierst, könnten sie zu ernsteren Schäden führen, die teuer in der Reparatur sind. Lass uns das Problem gemeinsam angehen. Für diese Reparatur benötigst du einen Kreuzschlitzschraubendreher, einen flachen Schraubendreher, antistatische Handschuhe und eventuell einen neuen LCD-Cover, falls das alte beschädigt ist. Zuerst musst du das Gerät sicher öffnen. Achte darauf, dass das Gerät vollständig ausgeschaltet ist und vom Stromnetz getrennt ist. Beginne an der Unterseite des Lenovo Yoga 7 und entferne vorsichtig die Schrauben, die das Gehäuse halten. Nutze den flachen Schraubendreher, um die Kanten des Gehäuses zu lösen, ohne das Innere zu beschädigen. Sobald das Gehäuse offen ist, kannst du die Innenkomponenten sehen. Der nächste Schritt ist die Lokalisierung des fehlerhaften Komponenten. Achte auf lose Kabel und Teile, die nicht mehr richtig fixiert sind. Wenn du die defekte Komponente gefunden hast, entferne sie vorsichtig. Achte darauf, keine benachbarten Komponenten zu beschädigen. Bei der Demontage musst du die Schrauben für diese Komponente herausdrehen, dabei ist es wichtig, den richtigen Druck anzuwenden, um ein Überdrehen zu vermeiden. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Nachdem du die defekte Komponente entfernt hast, setze die neue ein und befestige sie mit den Schrauben. Achte darauf, dass alle Kabel korrekt angeschlossen sind und nichts lose bleibt. Jetzt ist es an der Zeit, das Gehäuse wieder zu schließen. Setze es vorsichtig auf und drücke es fest, bis es einrastet. Überprüfe zum Schluss, ob das Gerät wieder einwandfrei funktioniert und keine komischen Geräusche mehr macht. Um sicherzustellen, dass dieses Problem nicht erneut auftritt, ist es ratsam, dein Gerät regelmäßig zu reinigen und darauf zu achten, dass es nicht überhitzt. Vermeide es auch, das Gerät in staubigen Umgebungen zu benutzen. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, in der ganzen Schweiz. Link in der Beschreibung.